Es sind nur noch diese Stahlträger, die die Hauswand der Familie Bodensohn in Biblis seit 2 Wochen halten. Die Hauswand hat mehrere Risse und neigt sich nach außen. Direkt neben der Hauswand wurde in den vergangenen Monaten an der Riedbahnstrecke gebaut. Für eine neue Lärmschutzwand wurde der Boden bis zum Fundament der Hauswand abgetragen und Betonrohre mit starken Erschütterungen in den Boden gerammt. Tatsächlich befinden wir uns hier gerade vom Nachbargrundstück. Hier hat seine Gartenmauer gestanden. Die war dann irgendwann einfach weggebrochen durch die Bahnarbeiten. Seine Kinder konnten dann auf der Bahn spielen, haben den Papa darauf hingewiesen. Er hat uns darauf hingewiesen, hat gesagt, hört zu, eure Mauer guckt raus, die kippt. Und dann war ganz schnell klar, wir müssen was tun. Markus Bodensohn lebt hier mit seinen Eltern. Gemeinsam wenden sie sich an die Kreisbauaufsicht in Heppenheim. Die dokumentiert die Risse mit Fotos und kontaktiert die Deutsche Bahn. 8 Wochen später ist immer noch nichts passiert. Und da haben wir uns halt dann angefangen, an einen Anwalt zu wenden, der dann auch nochmal einen Baugutachter beauftragt hat. Der hat das Ganze als einsturzgefährdet zuerst gemeldet. Und daraufhin habe ich dann halt Feuerwehr alarmiert, weil immer noch nichts passiert ist. Und die hat dann das THW zugerufen und haben gesagt, hier ist einsturzgefährdet, hier besteht Gefahr für Leib und Leben. Während die 30 Einsatzkräfte das Haus abstützen, bereiten sich Markus Bodensohn und seine Eltern darauf vor, das Haus zu verlassen. In meinem Alter ist noch relativ alles okay. Aber meine Eltern halt mit ihren 77 Jahren ist halt schwierig, jetzt zu sagen, ihr müsst jetzt euer Hab und Gut nehmen, was euch wichtig ist. Ihr müsst jetzt raus. Ihr könnt zwar noch mal rein was holen, die Tage, aber nehmt euch jetzt mit, was wichtig ist. Ihr müsst heute Nacht woanders verbringen. Abgesichert wurde das Haus durch das Technische Hilfswerk unter der Leitung von Carsten Toppel, der Bauingenieur ist. Das Fundament stand hier vorne offen. Und wir hatten mit der Bahn abends hier ein längeres Gespräch gehabt, hatten dann auch einen Bagger hergebracht mit Schotter und hatten das Fundament dann erstmal wieder beigefüllt und mit den Möglichkeiten, die in der Nacht herrschten, soweit verdichtet. In der Zwischenzeit haben wir angefangen, die gesamte Wand abzustützen. Die Bahn reagiert auf Anfrage des HR mit einem schriftlichen Statement. Wir können bestätigen, dass an einem Haus in der Biblisser Sebastianusstraße Risse an der Hauswand erkennbar sind. Die Ursachen hierfür werden derzeit von Spezialkräften untersucht und sind noch nicht abschließend ermittelt. Das Haus wurde am Freitag durch einen Statiker der Bahn wieder freigegeben. Aber wann, wie, wo, Kostenaufteilung und so weiter und so fort. Weil wir wissen nicht, was im Endeffekt 100%ig dran schuld ist. Ob jetzt 100% die Rahmenarbeiten von der Bahn oder die Baukonstruktion vom Haus, das weiß halt niemand aktuell. Und damit ist auch nicht klar, wer die Kosten für die Reparatur übernimmt. Zurück möchten die Bodensohns erst, wenn die Hauswand wieder repariert ist. Solange kommen sie privat woanders unter.